Wer hat dir erlaubt, so furchtbar süß zu sein? Wer macht mich ganz aggressiv aus Liebe? Wer hat dir erlaubt, so furchtbar süß zu sein? Findest du nicht, das ist echt übertrieben? Niemand sonst hier ist so niedlich, niemand sonst hier ist so süß, und du gibst dir nicht mal